Herzlich willkommen auf dem Börsenparkett. Wir schauen uns heute drei Top-Aktien für den Monat August an, und zwar in der Dividendenedition. Also es handelt sich hier um drei Aktien, die auch Dividende zahlen. Wir haben ein Unternehmen aus Europa und zwei nordamerikanische Unternehmen mit dabei. Und jetzt starten wir auch direkt rein. Die erste Aktie ist Amplifon. Was macht Amplifon? Man ist ein Hörgerätehersteller und ist auch ein führendes Unternehmen eben in dieser Hörgerätebranche und bietet da sehr, sehr innovative Lösungen an. Das Unternehmen betreibt weltweit über 11.000 Verkaufsstellen in mehr als 28 Ländern, und man macht da eben maßgeschneiderte Hörgeräte und Dienstleistungen, die dann eben auf die individuellen Bedürfnisse der Kunden abgestimmt werden, und man investiert da auch sehr stark, ja, in Forschung und Entwicklung eben in diesem Bereich. Ja, wir haben jetzt hier mal den Qualitätscheck. Wir sehen 9 von 15 Punkten. Wir haben grundsätzlich schon relativ gutes Wachstum in den letzten 5 Jahren gehabt von 8,51%. Und auch die Earnings per Share konnten überdurchschnittlich stark wachsen mit 16,02%. Aber es gibt eben hier Punktabzug wegen der relativ geringen Nettogewinnmarge. Es ist ja auch eben so ein hardware-lastiges Ding. Der Finanzverschuldung und der Volatilität. Aber die Volatilität ist auch der Grund, warum ich die Aktie jetzt gerade im Moment spannend finde. Wir schauen uns nämlich jetzt dann auch gleich noch pro Aktie die charttechnische Situation an. Und bei allen drei Aktien würde sich jetzt tatsächlich kurzfristig vielleicht eine sehr, sehr gute Kaufchance anbieten. Ja, wir haben eine Dividendenrendite von 1%. Also es ist schon mal ganz nett für den Anfang, aber eine relativ hohe Bewertung mit einem 40er KGV. Schauen wir mal hier auf die Bewertung. Also das ist der Kurs zum Fair Value, also auf Basis des Gewinns. Und hier sehen wir, dass wir 10% unterbewertet sind hier bei dem Hörgerätehersteller. Also grundsätzlich mal von der Bewertung her schon sehr, sehr interessant. Und wir gucken jetzt dann noch im letzten Schritt auch auf die charttechnische Situation. Ja, die zweite Aktie ist Pfizer. Pfizer kennt wahrscheinlich jeder. Es ist eines der größten und bekanntesten Pharmaunternehmen der Welt und natürlich bekannt für die Entwicklung von Medikamenten und Impfstoffen. Und man hatte auch den ersten und wirksamen Covid-19-Impfstoff in Zusammenarbeit mit BioNTech rausgebracht. Also ist natürlich auch ein sehr, sehr großer Erfolg gewesen. Ja, man möchte ja auch weiter stark in die Forschung und Entwicklung da neuer Therapien und Medikamente investieren, und man ist auch sehr, sehr gut aufgestellt. Man hat eine echt breite Palette von Medikamenten in verschiedenen Bereichen, also Onkologie, Kardiologie, Immunologie und so weiter. Aber man hat jetzt auch in letzter Zeit doch sehr stark gelitten, und das zeigt sich eben auch hier im Qualitätscheck mit nur 8 von 15 Punkten, und es gibt halt an den wichtigsten Stellen hier Punktabzug, und zwar beim Umsatzwachstum der letzten 5 Jahre haben wir nur 1,75%. Earnings per Share Wachstum ist rückläufig gewesen, und genauso die Stabilität logischerweise. Bloß bei der Eigenkapitalrentabilität und der Nettogewinnmarge sieht es grundsätzlich eigentlich hier noch gut aus. Und aber auch die Performance der letzten Jahre war sehr, sehr schwach. Aber das heißt ja noch nicht, dass es in der Zukunft auch so sein muss. Auf jeden Fall schauen wir uns da auch das alles noch ganz genau an. Wir haben 5,5% Dividendenrendite im Moment. Die ist natürlich wirklich sehr brutal hoch. Da muss man natürlich dann auch vorsichtig sein und sich das genauer mal anschauen, ob die Dividende weiterhin so gehalten werden kann. KGV gibt es jetzt im Moment aufgrund der letzten Quartalszahlen keins, aber davor war es KGV so bei 18. Also das wäre auf jeden Fall eigentlich auch noch einigermaßen in Ordnung, vorausgesetzt man wächst dann wieder leicht mit. Ja, auch hier mal der Kurs zum Fair Value, und auch hier sehen wir, dass wir leicht unterbewertet sind. Die Aktie ist aber tendenziell hier immer relativ unterbewertet, also zumindest hier in den letzten 3, 4 Jahren war die Aktie meistens unterbewertet, aber sollte man ja deswegen trotzdem nicht verkennen. Falls da mal so ein Turnaround stattfindet, würde sich da jetzt auf jeden Fall bewertungstechnisch hier ja, dem nichts entgegenstellen. Ja, jetzt mal kurz zwischendrin, wenn ihr generell Bock habt auf mehr solche Videos und meinen Kanal gut findet, dann schaut doch mal die anderen Videos an, die ich sonst noch mache, und lasst gerne ein Abo da. Also jetzt abonnieren. Danke dafür auf jeden Fall. Dann schauen wir zur letzten Aktie, das ist die Toronto Dominion Bank, die vor allem dieses kanadische Unternehmen finde ich extrem interessant im Moment.
Ja, es ist eine der größten Banken Kanadas und gehört auch zu den Top 10 Banken in Nordamerika. Ja, die bieten ja, Finanzdienstleistungen, Privat- und Geschäftskundenbanking natürlich an, auch Vermögensverwaltung und Versicherung. Und man hat aber auch eine sehr, sehr starke Präsenz in den USA und ja, insbesondere an der Ostküste und operiert da unter dem Namen Toronto Dominion Bank America's Most Convenient Bank. Und die sind da auch sehr, sehr gut aufgestellt. Und wir sehen auch hier Qualitätscheck 9 von 15 Punkten, ist relativ gut. Umsatzwachstum der letzten 5 Jahre 6,56%, also knapp 7%. Nur die Earnings per Share, die sind rückläufig gewesen, aber es ist eben jetzt hier auch eine Bank. Ja, wo gibt es noch Punktabzug? Performance pro Jahr, ist klar, deswegen ist es interessant für mich. EBIT zur Verschuldung ist 0,0, also da wird nichts ausgewiesen. Wir haben eine sehr, sehr hohe Dividendenrendite von 5,02% und hier bin ich mir auch relativ sicher, dass die so gehalten werden kann, wenn nicht sogar gesteigert wird. Und auch ein sehr, sehr günstiges KGV mit nur 13,5, also eine sehr, sehr niedrige Bewertung, auch für ein sehr, sehr eingesessenes Unternehmen. Also das gefällt mir hier grundsätzlich schon mal sehr, sehr gut. Ja, dann sehen wir hier mal wieder die Bewertung, also wieder Gewinn zum Kurs, Fair Value technisch. Und auch hier sehen wir, dass das Unternehmen ja nahe seines fairen Wertes liegt, also ganz leicht drüber, vielleicht so 5% überbewertet im Moment. Und wir sehen aber, dass sich dieses Unternehmen wirklich hier ja eigentlich sehr, sehr schön also an diese Gewinnentwicklung hier hält und man da eigentlich nicht viele Schwankungen oder Volatilität drin hat. Also das Unternehmen ist wirklich häufig am fairen Wert, was natürlich auch vielleicht für jemanden sehr, sehr gut geeignet ist, der Stabilität sucht und dem eben solche Value Plays sehr, sehr wichtig sind und er darauf eben setzen möchte. Ja, dann schauen wir mal hier auf die Performance. Also wir sehen jetzt hier Pfizer, Toronto Dominion und Amplifon. Amplifon jetzt hier nicht besonders aussagekräftig, weil Sequent einfach nicht hinbekommt, hier die Daten richtig einzutragen, aber das schauen wir uns dann gleich selber noch an. Auf jeden Fall hat Pfizer in den letzten 3 Jahren minus 17% hingelegt. Das ist natürlich sehr, sehr schwach. Und Toronto Dominion Bank nur noch 1,5%. Und da hat man eben eigentlich in den letzten 3 Jahren eine sehr, sehr langwierige Korrektur eingeleitet, die aber jetzt schon langsam ihr Ende finden könnte. Und auch Amplifon hat in den letzten, also wir sehen auch hier minus 33%, das stimmt schon, eine relativ große Korrektur gehabt. Aber das ist eben auch dann sehr interessant für langfristige Einstiege. Da ist natürlich auch das Kurspotenzial nach oben dementsprechend höher. Ja, hier sehen wir mal das Bewertungsmodell. Hier im Blau Toronto Dominion Bank ist sehr qualitätslastig, natürlich ein Dividendenplay und wenig Volatilität bzw. Value. Amplifon generell sehr, sehr stark auf Qualität ausgerichtet und in anderen Bereichen eher schwächer. Pfizer, absoluter Value-Titel hier, Dividend und Quality bzw. Safety. Und hier sehen wir auch nochmal die Performance der letzten Jahre, also hier zum Beispiel im Schnitt der letzten 2 Jahre. Hier Pfizer mit minus 21,14%, also relativ schwach. Aber Toronto Dominion Bank mit 4,67 und Amplifon mit minus 3,80. Ja, jetzt schauen wir noch auf die einzelnen Charts der Unternehmen und da sind wirklich sehr, sehr interessante Entwicklungen mit dabei. Wir fangen jetzt hier an mit dem Hörgerätehersteller Amplifon und wir sehen, ja, wir haben uns hier dynamisch rausentwickelt bis 2021 und laufen eigentlich seitdem hier seitwärts und korrigieren immer wieder auf diese grüne Zone hier, die ich eingezeichnet habe, drauf. Auch zuletzt hier in der letzten Woche haben wir hier unten mal wieder schön auf diese Zone reagiert, wurden auch sehr, sehr gut hochgekauft. Also wir sind jetzt gerade im Moment in einer wirklich langfristig relevanten Zone hier bei Amplifon und da kann man auf jeden Fall mal nach Einstiegssignalen suchen. Grundsätzlich ist ja auch der Trend hier noch aufwärts, also wir sind hier im Wochentrend aufwärts und haben hier unten drunter nochmal einen Trend drinnen, der ebenfalls schon aufwärts ist. Also wenn wir uns hier stabilisieren auf dem Niveau, auf dem wir uns jetzt gerade befinden und da ein Kaufsignal kurzfristig ausgelöst wird, dann wäre das definitiv spannend hier für einen Einstieg. Aber im Moment ist natürlich hier dieser Abverkauf doch sehr, sehr stark gewesen. Also da muss erst jetzt eine Stabilisierung hin und im Moment wäre frühestens nach 31, 33 Euro ein Einstieg drinnen. Aber natürlich immer keine Anlageberatung. Ihr müsst immer selber wissen, was ihr mit eurem Kapital machen wollt.
Ja, aber grundsätzlich wäre das dann hier eine sehr, sehr gute Kaufmöglichkeit und wäre definitiv spannend. Wir haben auch eine Marktkapitalisierung von 6,5 Milliarden Euro, also ist auch gar nicht mal so viel. Da haben wir die Payout Ratio von 41%. Jetzt gucken wir noch hier einmal kurz auf die finanziellen Daten, nur mal im Overview. Und ja, klar, wir haben ein sehr, sehr starkes Unternehmen in dieser Position mit einer sehr, sehr hohen Bewertung. Die war auch in der Vergangenheit noch deutlich höher. Also wenn wir das vergleichen in den letzten 4 Jahren, da haben wir jetzt eine relativ gute Bewertung, eine niedrigere Bewertung definitiv. Und hier die Entwicklung generell, also der Umsatz konnte hier wirklich gut gesteigert werden. Nur von 2019 im Corona-Jahr auf 2020 wurde hier mal ein bisschen Luft abgelassen, aber in einem Jahr konnte der Net Income fast gleich gehalten werden und danach ging es auch wieder schön aufwärts. Bis jetzt zuletzt, da wurde das Wachstum wieder ein bisschen langsamer und das ist eben jetzt auch der Grund, warum der Kurs jetzt nochmal nachgegeben hat. Aber grundsätzlich sehen wir, dass die langfristige Entwicklung sehr, sehr schön ist bei dem Unternehmen. Ja, man macht 86% seiner Ergebnisse eben mit diesen Hörlösungen und der wichtigste Markt ist EMEA, also Europa. Es ist ja auch ein Unternehmen hier aus Italien, meine ich. Ja, ja, Debt to Free Cashflow, also Verschuldungsgrad, da haben wir in diesem Fall zumindest hier so einen fünffachen Verschuldungsgrad. Aber es ist eben auch Debt to Free Cashflow, aber wäre noch in Ordnung. Also vierfach, wenn man die Cashbestände noch mit reinnehmen würde. Also grundsätzlich sehr, sehr interessantes Unternehmen. Wer sich dafür interessiert, gerne nochmal genauer anschauen. Amplifon aus Italien. Dann schauen wir hier auf den Chart von Pfizer. Auch hier ultra langfristig sehen wir das Unternehmen ist grundsätzlich lange eigentlich einigermaßen gut gelaufen, zumindest so ab 2009. Und jetzt hat man aber doch diesen sehr, sehr starken Absturz. Also für mich langfristig kein Top-Wert, ja, den man sich einfach mal entspannt 10, 20 Jahre ins Depot legen kann, sondern jetzt für mich eher mittelfristig interessant, weil wir eben jetzt hier ein Kaufsignal an doch einer sehr, sehr wichtigen Zone ausgelöst haben. Und also ich denke auch, wenn man die Aktie sich langfristig ins Depot legt, dann wird man definitiv den S&P 500 deutlich underperformen und das will man natürlich nicht. Wir wollen ja eine Aktie mit vielleicht wenig Volatilität oder dann eben wenigstens eine Aktie, die den S&P 500 outperformt und das ist sie im Moment ja beides nicht, aber wir sehen, dass wir uns hier sehr schön stabilisiert haben in diesem beigen Block drinnen, also hier wirklich eine schöne Bodenbildung gestartet haben und jetzt kam eben hier der Ausbruch aus dieser Range raus und jetzt laufen wir eben dann doch sehr, sehr dynamisch nach oben. Also das Kaufsignal wäre schon bei 30 US-Dollar getriggert worden und wir sehen auch, da ist schon gut Luft nach oben. Also die richtig nächste Widerstand wäre irgendwo hier bei 35. Aber es ist jetzt wirklich das erste richtige Kaufsignal eigentlich seit hier oben, seit 2022 bei 52 US-Dollar. Also hier würde sich jetzt wirklich mittelfristig mal eine sehr, sehr schöne Chance auch ergeben. Für jemanden, für den sowas vielleicht auch interessant ist. Ja, das ist natürlich ein sehr, sehr großes Unternehmen. Wir haben 177 Milliarden Marktkapitalisierung hier bei Pfizer und grundsätzlich auch einen hohen Dividenden-Yield. Wenn wir uns die Valuation anschauen, dann ist das eben nicht besonders aussagekräftig, weil hier jetzt eben die P-Ratio von 76 angekreidet wird, aber offensichtlich geht eben der Markt davon aus, dass sich das jetzt wieder wenden wird, das Blatt. Und grundsätzlich sehen wir das eben auch in den Zahlen, dass der Umsatzrückgang doch sehr, sehr stark war und damit auch die Nettmargen natürlich total eingebrochen sind. Es ist halt eben jetzt wirklich eine Spekulation auf so eine mittelfristige, kurzfristige Erholung hier bei Pfizer und langfristig, da fehlt einfach noch sehr, sehr viel, dass das Unternehmen absolut langfristig wieder interessant wird. Ja, wo macht man seine Umsätze? Natürlich Biopharma mit 97%, wichtigster Markt ist USA mit 46%. Und wir sehen, dass die Dividenden-Payout-Ratio jetzt im Moment auch extrem hoch ist, aufgrund eben jetzt hier der letzten Zahlen. Also das könnte auch dazu führen, dass die Dividende hier gecuttet wird. Das muss man sich alles ganz genau nochmal anschauen. Und auch hier Verschuldung zum Free Cashflow, zumindest in diesem Jahr, absolut katastrophal. Also da reichen nicht mal knapp 20er Verschuldung hier, Debt to Free Cashflow. Davor im 2022 war es ganz okay, da war es so einfach. Aber im Moment ist die Verschuldung wirklich sehr, sehr stark und sehr, sehr hoch, sehr, sehr, sehr erdrückend im Vergleich zum Free Cashflow, zumindest. Also fundamental gesehen eher schwierig im Moment das Unternehmen, aber technisch dennoch hier das Kaufsignal
könnte natürlich hier ein erster Indikator dafür sein, dass es hier vielleicht mal eine Trendwende kommt. Jetzt für mich hier der absolute Top-Pick, mehr oder weniger, aus Kanada. Und wir sehen, das Unternehmen, also wenn wir jetzt hier mal ganz kurz den langfristigen Chart anschauen, läuft eigentlich sehr, sehr schön hier in so einem Kanal und sieht auch generell besser aus wie JP Morgan, wenn wir uns den langfristigen Chart hier anschauen und viele andere Aktien auch aus dem Banking-Sektor. Und auf Monatsbasis bewegen wir uns jetzt eben hier schon sehr, sehr lange seitwärts und sind auch hier am unteren Ende dieses dynamischen Trendkanals. Kurz mal zu so Fundamentaldaten. Es ist immer wichtig, hier diese Horizontalunterstützungen sind definitiv relevanter wie dynamische Unterstützungen, wie diese Trendkanäle. Also horizontal vor vertikal, das definitiv, beziehungsweise eben dynamisch. Ja, wir korrigieren jetzt hier schon sehr, sehr lange auf diese Zone drauf und haben aber jetzt kurzfristig hier mal ein Kaufsignal ausgelöst, nachdem wir hier doch nochmal unter die letzten Unterstützungen durchgefallen sind und so eine Art Extortion Gap hier aufgerissen haben. Und jetzt haben wir aber nach der Stabilisierung hier über diesen 78 Dollar müssten das sein, kanadische Dollar, haben wir dieses Kaufsignal jetzt ausgelöst. Und das wäre jetzt natürlich der erste Indikator, dass die Aktie jetzt endlich ihre Korrektur abschließt und nach oben läuft. Also hier könnte sich wirklich mal eine schöne Einstiegschance ergeben, auch wenn wir jetzt hier noch nicht beim 61,8er waren. Das wäre aber für mich jetzt nicht kriegsentscheidend. Also für mich würde jetzt hier diese Zone definitiv oben schon reichen. Und wenn wir hier mal adjustiert auf Dividenden einschalten, sehen wir, dass das Unternehmen eigentlich sehr, sehr gut performt. Also das ist kein schlechtes Unternehmen. Klar, wir haben die Zyklik mit drinnen der Banken, das ist ein Bankensektor, das ist ein Risiko und hat natürlich in den letzten Jahren auch ihre Blessuren kassiert. Aber grundsätzlich ist die Performance, also vor allem mit Dividende, hier sehr, sehr gut. Das ist auf jeden Fall kein schlechtes Unternehmen. Ja, auch hier schauen wir mal schnell auf die Zahlen. Wir haben 140 Milliarden Marktkapitalisierung, also auch definitiv schon eine wirklich sehr, sehr große Bank. Nicht too big to fail. Dividendenyield 5,5% haben wir schon gesagt. Bewertung im historischen Vergleich. Im Moment tatsächlich etwas höher, also die war immer so zwischen 10 und 12. Jetzt haben wir im Moment 13,8. Aber dafür Price-to-Sales-Ratio recht niedrig. Haben hier auch sehr, sehr starkes Wachstum, was das Umsatz angeht, der letzten Jahre. Sehr, sehr schön, bloß die Netmargin ist eben sehr stark gesunken und damit natürlich auch das Net Income, auch wenn sich das noch im Vergleich der letzten Jahre einigermaßen hält. Ja, der wichtigste Bereich hier ist Canadian Personal and Commercial Banking, also Privatkonten und kommerzielle Kunden und danach kommt United States Retail. Der wichtigste Markt ist Kanada, logischerweise, ist auch ein kanadisches Unternehmen mit 65% und danach kommt aber schon United States. Wir haben eine Payout Ratio von 65%, also auch nur in Ordnung. Wir haben ja auch schon 5% Dividendenrendite, also sehr, sehr schön. Und hier Financial Health, klar, da muss man immer vorsichtig sein, weil es ist eben hier eine Bank. Das wäre jetzt zu lang, um da ganz genau darauf einzugehen, wo man da überall bei Banken drauf achten muss. Aber grundsätzlich auf jeden Fall sehr, sehr interessant. Ja, das waren meine 3 Aktien für den Monat August. Schreib mir doch gerne in die Kommentare, was du von den Aktien hältst. Wenn es dir gefallen hat, dann lass bitte unbedingt ein Abo da und gib einen Daumen hoch für dieses Video und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Vielen Dank für deine Aufmerksamkeit. Ciao.